Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Greener Gaming Let's Play Part 13. Ich bin dort hinten noch im Holzfällen gewesen, so offscreen, und habe nach dem Haus weitergebaut. Weil im letzten Wochenende recht viele Parts aufgenommen habe und ich auch weiter wollte machen und dann wollte ich euch noch zeigen da hinten. Aber es ist gerade Nacht geworden und dann habe ich es heimgestresst schnell. Weil da. Ah, jetzt sehen wir es dann. Ich nur wollte zeigen, wie viele Bäume ich abgebaut habe, das war alles voll Bäume gewesen. Und das ist jetzt halt ein bisschen weniger Bäume als vorher gehabt. Und ja. Okay, so viel ist es nicht, aber es sollte länger für das Video. Und was ich euch eigentlich auch zeigen, ist, wie geil das Haus jetzt von da hinten aussieht. Moment. Ja. Aber ich habe jetzt schon lange kein Part mehr aufgenommen, was habe ich eigentlich vorgenommen? Dann muss ich mal das Holz da machen, aber ja, ich habe jetzt dem Wochenende, das ist extrem, im Let's Play Together, wo wir angefangen haben an diesem Wochenende, also Samstag, Sonntag, haben wir 14 Parts gemacht. Aber ich habe seitdem, also am Samstag habe ich die letzte Part eben, wo bin ich gewesen? Und eben, seitdem habe ich kein Singleplayer Let's Play mehr gemacht. Und darum weiß ich gerade nicht mehr so genau, was ich machen wollte. Aber eben, wir haben 14 Parts am Wochenende gemacht. Also wir die alle hochgeladen haben. Nein, es sind, glaube ich, sogar. Ah ja genau, ich habe alles umgestellt. Und im Haus dort habe ich auch noch ein bisschen gebaut, da habe ich jetzt eigentlich nicht gezeigt, sorry. Da jetzt zum Beispiel so sonstige Items, da jetzt so theoretisch so wertvolles Zeug rein und so. Da hat so einfach normale Baumaterialien, da so gecraftetes Zeug und da so Werkzeug. Und da alles, was mit Lebensmitteln oder biochemischem Botanik zu tun hat. Nein, nur Lebensmittel. Das Bauen wird jetzt da zum sonstigen Zeug einfügen, genau. Und das viel Holz wird jetzt da reinkommen. Also nicht nur wird, es kommt da rein. So, und Öfen habe ich da, drei, habe ich das schon gefunden? Ja, okay, ja. Ja, keine Ahnung. Genau, im Haus habe ich noch gebaut, das habe ich auch noch zeigen. Also so viel Schnee, aber ich habe jetzt da das wieder rausgenommen. Da. Und Ding, Steine gemacht. Das ist ein bisschen einheitlich. So. Ja. Ich weiß nicht, ob der Rest fast schon so war. Mit den Fenstern da finde ich auch noch geil. Habe ich, glaube, auch nicht. Habe ich nicht gebracht. Egal. Ist schon so viel zu lange her vom letzten Mal. Ihr werdet ihr ja nicht merken. Ich muss einfach jeden Tag ein Let's Play hochladen. Irgendwas krass mit dem ist vielleicht nicht schlecht. Und der Boden da. Wenn wir den Holz macht, alles Holz, aber edel. Jetzt haben wir ja genug Holz, genau da habe ich ja wollen. Das ist, glaube ich, auch noch machen. Alles Holz. Aber wir machen jetzt zuerst mal ein bisschen anderes Zeug. Einfach Doppeltüren. Wird sicher wird es genauso viel wie beim letzten Let's Play, wenn ich Doppeltüren gemacht habe. Für die, die da noch wissen, oder für die, die hier schon geholt haben. Ups. Sorry. Das ist jetzt blöd, wenn ich die Türen so ziehe. Da muss ich sie immer von innen öffnen, ja egal. Wenigstens so reinschaffen. Und dann muss ich noch Fackeln ein bisschen machen, aber dann mache ich offscreen. Nein, das mache ich nicht. Also da wäre jetzt zu müssen. Aber ich würde sagen, wir machen jetzt da mal über Ding hier. Ding. Holz. Das ist ein bisschen Verschwendung eigentlich. Aber komm. Ja, was mache ich? Eventuell Let's Play müsst ihr anschauen, das Let's Play Together. Die Welt ist unglaublich geil. Also wahrscheinlich, ich sag, das Zeug hat immer Sport. Und Leute, sag mal, dass es schaut, ich meine, oder ich könnte es ein bisschen verbreiten oder so, ich meine, dass sie mal ein bisschen berühmt werden. Und Stein. Die sieht man eh nicht, aber egal. Weil, weißt du, wenn ich sehe, dass es Leute schauen, dann mache ich natürlich auch mehr und lieber und so weiter. Ich sage jetzt so, weil ich kenne ein paar Leute, die Let's Plays schauen, aber weder abonniert haben noch Kommentar schreiben. Und das ist so, was ich persönlich kenne, aber ich finde das blöd. Also, wenn ihr es schaut, könnt ihr doch einen Kommentar schreiben. Ab und zu. Oder es vielleicht, wenn es euch gefällt, dass euch ein Kollege oder so sagt, ich meine, ich besser auf die Exodus 19 kommen. Ich habe jetzt selber entdeckt. Ich weiß nicht, von wem, aber ja. Was soll ich da noch so machen? Was ist das für komische Musik? Ich muss, glaube, wieder mal ein bisschen mehr Zeug in die Playlist tun. Teil passt voll nicht. Aber es ist eben noch schwer, weil es kommt heute einfach irgendein, und wenn man das am Kämpfen ist oder so, es kann natürlich, ich kann nicht für alles Musik drin haben und jetzt habe ich natürlich das Holz nicht da. Das ist wieder geholt, super, das ist blöd, wenn ich das Problem mache, aber wenn ich es immer rausschneide, ist auch mühsam. Dann laufe ich nur schnell dort rüber. Ich weiß gar nicht, dass ich geil aussehe mit Holz, aber es ist sicher besser als mit Gras. Weißt du, eigentlich möchte ich ja jetzt zum Beispiel so Zeug sagen wie, dass ihr beim Let's Play Together auch mal könnt mitmachen und so weiter. Wenn ihr wollt, ihr solltet mir einfach auf YouTube schreiben und das sollte am besten etc. oder so, aber bis der Part dann online ist, hat das auch vielleicht schon wieder erledigt oder ich weiß doch auch nicht, oder es läuft alles schon ganz anders und so, aber fail. Und damit der Fackel kann ich eh nicht machen, weil wir sind. Moment, ich schnell was essen. Aber jetzt habe ich schön viel Brot. Das ist geil. Ach, ich habe immer noch eine gute Hühnerfarm angefangen. Leute, im nächsten Part fange ich mit der Hühnerfarm an. Wo ist jetzt? Sorry, ich muss mich da am Anfang noch kurz zurechtfinden jetzt. Im nächsten Part fange ich einfach mit der Hühnerfarm an. Und dann nach der Hühnerfarm fange ich mit der Getreidefarm an. Ist gut? Ja. Geil. Das ist da unten durch, voll geil. Ja. Ja. Eben, die Hühnerfarm, wo soll ich damit? Keine Ahnung. In Minecraft ist es immer so, man überlegt sich gar nicht viel und wird einfach mal irgendwo etwas Kleines, dann wird es etwas mega, nachher so krass. Also zum Beispiel in unserem Let's Play Together. Wenn ihr schaut, im ersten Part haben wir uns einfach mal entschieden, vielleicht reinzugehen. Und nachher, und jetzt so, ja, und jetzt haben wir jetzt so ein riesiges Haus und so weiter. Wir haben ganz gut noch anders gegangen. Wir sind uns hier nicht sicher gewesen, wo wir hinkommen, aber das ist eben immer so im Minecraft. Finde ich noch krass, vor allem wird etwas ganz anderes aus der Welt, weil man die Welt ja so selber gestaltet und so. Und ich weiß eben noch nicht, was ich damit am besten machen. Das passt so in drin. Ich sitze mit drin, das Bett ist einfach ein bisschen, nein, nicht so gesagt. Ja. Ja. Blöd. Natürlich. Jetzt machen wir gerade 4, sorry. Fail. 3 habe ich machen. Ah, fein. Also für jede Ecke eine. Das Bett ist voll nicht in der Mitte. Und ein bisschen weiter drüber muss das schon noch. Da. Ah, jetzt ist es wieder zu weit da. Noch. Da muss ich in die Mitte sein, theoretisch, wegen dem Bett. Oh Mann. Könnte gleichen. Ah, der Part ist gerne dort. Ich habe eigentlich noch Zeit in diesem Part. Spinni! Oh, nicht so gut. Creepy. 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 Creep man. Nicht gut. Die Kinder sollten vielleicht auch noch ein bisschen ausleuchten. Wenn ihr schaut, da rechts, wo ich alles ausgeleuchtet habe, ist eigentlich voll kein Monster mehr, aber da hinten habe ich noch nicht ausgeleuchtet. Und das spawnen da immer so Viechlis, die unangenehm sind. Geil, gut, zwei Gunpowder. Ungewollte Viechlis. So, schauen wir uns mal. Aber im Vergleich zum Let's Play Together ist die Welt einfach so hoch und so. Es ist auch geil, aber not comparable. Also, wo soll ich mit der Hühnerfarm anfangen? Ich kann mal ein bisschen rum, Moment, Moment, Moment. Es ist überall so schön flach, was mit dem Haus. Das ist nicht zu weit weg von meinem Haus, aber ich finde, das Haus sieht verdammt geil aus, so mit dem See und so. Und da mit dem See muss ich auch noch etwas bauen, so ein Schiffssteg oder so, weißt du, ein Pier, weißt du, was so rausgeht, ja, mit Fenstern drauf, so, weißt du, so verdammt geil, man. Und dann mit Kiesweg verbinden zu meinem Haus und so, weißt du, so richtig stylisch. So voll chillig, man. Das ist doch ein blöd, da muss ich gucken. Ja, komm. Aber ich muss sagen, na komm, lassen wir da. Lassen wir da. Jetzt mal. Lassen wir da mal so und fangen mit dem Hühnerfarm irgendwo an. Da? Ach, nein. Kann man doch nicht machen. Oder ich könnte es so machen mit Glas, weißt du, so. So Glas-Ding, das so eins ist. So, wenn es so eine riesige Hühnerfarm gibt, wie im Exodus, geht auch nicht. Echt, wäre schon. Ich würde sagen, ich mache sie da drin, so unterirdisch. Moment, wie kommt das nicht? Es muss schon ein bisschen mehr als nur zwei Blöcke tief sein. Ja, so geht das Wasser. Ja, ein Block. Dann wäre es drei Blöcke. Ja. Das hat schon viel sein. Aber, ich würde sagen, ja, keine Ahnung. Ich würde sagen, der Part ist jetzt gleich vorbei. Jetzt sage ich von dem nächsten Part, ich will den Offscreen mal aus. Und von dem nächsten Part so richtig an, weißt du, so voll. Was hat die denn? Und das so mit so Fenster, also nein, nicht Fenster, alles Glas, da wo du bleibst. Geil, verreckt. Was machst du da? Komm, geh über das Wasser. Ja. Geil. I like. Aber wieso hat's da kein Ding? Da check ich immer nicht. Das soll doch da dahinter kommen. Zu. Jetzt da noch das Gleiche. Voll, jetzt ist gut. Du arme Strömung. Der Part ist schon lange vorbei, man sieht sich im nächsten Part. Peace.